Wo stehe ich denn hier auf dem Tisch? Auf den Tischen? Tja ja, auf den Tischen wird getanzt. Ja ja. Oh nein. Wir haben den ersten Sommer und die Sachen sind alle kaputt. Ja, sehr schön. Nicht? So, wo ist denn meine Sense? Da ist meine Sense. Ja, ist alles kaputt. Oh Mist. Hat es leider nicht. Auch der Kohl. Nein, der Kohl. Der gute Kohl. Ach, hier. Bären, bitte. Bären, blau Bären, alle Bären. Ja, ja. Nix geht hier richtig. Doch, ne. Ne, ne, ne. Ja, Ria, mit dir spreche ich eh nicht mehr. Bananen. Bananen. Bananen hier, Bananada. Bananananana. Banananana. Banananana. Du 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 Kakao Okay, die Zitronen sind noch nicht fertig Die Birnen auch noch nicht Das ist aber Vanille hier Kartoffelsamen Aha, okay Kartoffelsamen Eine goldene Kartoffel Achso, Moment Erst die goldene Kartoffel hier weg Zack Wir machen Kartoffelsamen So, warte mal Wir müssen erstmal Sachen hier wegbringen Sonst hat das alles hier keinen Sinn mehr Ähm Chili Pfirsich Ne, das ist Mandarine Das ist gar kein Pfirsich Da, ne Das ist Mango Da ist Pfirsich Sternen-Gili Ich weiß noch gar nicht, was ich mit Kakaobohnen mache Kartoffeln Kartoffkis Kartoffkis Kakaobohnen Lose Ziegelsteine Ja, die gehören auch zum Essen dazu, ne So Blaubeeren Brombeeren Also warte mal Wo ist mein Hund eigentlich Hund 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 Naja Den finden wir schon wieder Wo ist denn nur mein Hund Der werde ich Gunterbunt Ohne meinen Hund Das fände ich richtig Dich Hund Dich Hund Meinte ich nicht So Speeg Speeg haben wir So Moolisa Gib mir deine Milch Sehr schön Elsie Du auch Sehr schön Lucinda Sehr schön Brave Kuh Brave Kuh Brave Kuh Die gibst mir nicht eine zweite Milch Doch nicht Du gibst mir eine zweite Mal Milch Sehr brave Kuh Sehr brave Sehr brave Kuh Brave Kuh So Ähm Schafschere Unsere Maude Die sieht schon wieder Ne So aus Als ob Maude ist beschäftigt Nein Maude wird jetzt geschoren Brave Maude Danke So Hühnerfutter Was gibt's nur In Butter Das Hühnerfutter Das wollte ich Nur in Butter Ah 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 Das dahin Das dahin The Milch Nach unten Der Speck Nach oben Ähm Kacki Haufen Nach da Ich weiß noch nicht Welche ich da mitmachen soll So Kacki Haufen Kommen auf jeden Fall hier hin Das kommt dahin Und sowas hier kommt speziell dann dahin Ich weiß sonst nicht was ich damit machen soll Ähm Äh Ja Ich hab noch Bananen Ich habe noch ne Banana Und die finde ich schlimmer als Lala So Dann müssen wir gleich mal gucken was so im Sommer wächst Da gehen wir uns einfach gleich mal eindecken So Ja Es ist ein schöner Tag Oh Ich bin etwas skeptisch was dieses magische Wasser angeht Ich weiß nicht woher ich stand und wie es funktioniert Aber es kann nicht sein dass Magie real ist Okay Cecil Cecil bleibt locker Immer schön durch die äh Rose atmen Wir sollten viele öfters Festivals veranstalten Das spielt ziemlich viel Kohle in die Kasse Und Kohle Da bin ich ganz äh Dohle Jooo Salatsamen Haben wir schon Erdbeersamen Okay Nehmen wir uns mal ein paar mit Pfirsichbaumsamen Apfelbaumsamen Brombeeren Himbeeren Zwiebeln Haben wir schon Karotten Weiß ich gar nicht ob wir Karotten haben Gurken haben wir Wassermel... Äh Wassermelonsamen Ich hasse Wassermelonen Kartoffelsamen Haben wir Oder? Noch haben wir Auberginsamen Tomatensamen Orangenbaumsamen Mandarinenbaum Zuckerrohrsamen Zuckerrohr Orangenbaum Blaubeer Buschsamen Bierenbaumsamen Mandarinenbaum Das haben wir glaube ich alles Tadaa Wir gehen jetzt hier eh erstmal Alles Pflanzen Und stanzen Uns dadurch Ups Tomaten kann ich ja eigentlich besser hier unterbringen So Ah ja Wassermelonen kann ich besser da hinten irgendwo unterbringen Das ist äh Um einiges praktischer Ich muss jetzt auch noch ein bisschen grubeln hier So Das andere war ein Kürbissamen wie ich nicht mehr sehen konnte Aber Wassermelonen waren genauso Schlimm und schrecklich Ehrlich gesagt So Objean Objean Die fand ich nie clean Die fand ich nie clean Mit Tomatensacken Was hab ich denn da gerade gepflanzt Shit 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 Jetzt hab ich wieder nicht aufgepasst Ich bin auch manchmal so ein Trötel Ein Trötel bin ich So, Zuckerrohr-Samen Moment, hier sind noch Möhren Also Karotten Karotti, Karotti, Labotti Achso, das war schon Die waren sparsam scheinbar Achso, Zuckerrohr Zuckerrohr, Zuckerrohr Zuckerrohr kann ich besser hier vorne irgendwo Anpflanzen Und am besten hintereinander So Hallo Iris Emilia versucht ständig mir Lippenstifte anzudrehen Ich hasse Lippenstifte, damit glänzen meine Lippen zu sehr Ja, wenn wir andere Also keine anderen Probleme haben Ist das Ja Sehr gut So, ein bisschen Speck aufverknaufen Verknaufen Verknaufen Ich verknaufe mir das mal Darf ich mir das verknaufen? Hey, voll Meine Güte Sieben neue Funde Gestatte mir Diese Aufzeichnungen aufzunehmen Dafür verdienst du Hm, du hast damit Insgesamt Sechs oder Fünf Danke Ey Rohn Schön, dass du dich sehen Was kann ich heute für dich tun? Irgendwelche Gerüchte? Angeblich Ich hatte insgesamt ein paar Schwierigkeiten Schon wieder? Oh nein Ich kann mein Game of Foxley Boy nicht finden Was soll ich denn tun? Ich werde danach suchen Dankeschön, Dankeschön Vielen Dank Wo warst du ja eher damit? Natürlich Eine Glückskiste Juhu, ich habe eine Glückskiste Drei Ich bin neulich zu Hause Echt cool Vielen Dank, Johnny Do Einfach ein Schwimmanzug Markwürfelstange Okay Rezept Haferbrei Haben wir aber schon erlernt Können wir das dann trotzdem Können wir das dann noch verkaufen? No Ich würde einfach jetzt angeln gehen Ich würde mich jetzt hier einfach niederlassen Ich angle ne Runde Der Badeanzug steht mir überhaupt nicht, glaube ich Aber gut Achso, das ist ne Tiki So, wir angeln ne Runde Zack Und hoffen, dass wir da irgendwas erreichen Oh, ein Fisch Ein Fisch Der ist nicht frisch Der ist nicht frisch Hab ihn Eine Kaulquappe Ja Cool Eine Kaulquappe habe ich mir schon immer gewünscht zu angeln Ich will diese verdammten Sachen, die wir jetzt für die eine Quest brauchen, Mann Warum finde ich die ja nie Hörst du auf, hier rot zu sein? Hier reißt keine Angeleine Ein Clownsfisch Ist der lustig? Wehe, der ist nicht lustig Ist ja auch ein Clownsfisch, ne Also der muss lustig sein Der muss lustig sein Leere Flasche Kann man auch schon mal haben Du bist so ne leere Flasche, ey Ich wollte es mal gesagt haben Du hast was am Haken Du hast da was am Haken Das wollte ich dir mit Schnaken Wegnehmen Erfolg Flaschenpost blau Was, wir brauchen aber Ah, nicht I E, äh, J Wollen wir mal ein Journal Ja, haben wir erst abgeschlossen Wir brauchen keine blauen Wir brauchen eine grüne Wir brauchen grüne Flaschen Grün Nicht blau Grün Du hast was am Haken Vorsicht, deine Angeleine Der könnte reißen Das wäre dann echt Was für scheißen Du verstehen? Ja Abfallzweig Jetzt muss ich erst mal ein bisschen hier Ein bisschen verkaufen gehen Das, äh Hält ja keiner aus hier Hier, nimm meine Kaulquappe Hier, nimm meinen Abfallzweig Hier, nimm mein, äh, rosa Tütü Nimm meine leere Flasche Kann ich dir, kann ich dir nicht Die Flaschenpost blau Die kann ich nicht verkaufen, Mann Warum nicht? Ich will die nicht Ich will diese Flaschenpost Hier, nimm vier zu Schnecken Es ist so schneckig Dreckig Und Pfad Wir holen uns Wasser Wie geht's, Johnny, du? Bist du wohl auf? Ja, das sieht man noch, oder? Ich bin sowohl Als auf Großer springen, klar Fossilpolierer Hatten wir ja schon Fliehen So Hupsa Wir springen überall gegen Überall Überall Was ist denn das? Was ist das? Ich will es ja nicht verzerbrechen Ich will nur wissen, was es ist Das ist ein kleiner, aber feiner Unterschied So Wir sollten pennen gehen Pipa pennen Liese In der Krise So Hüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüü